Hallo Tina und Nils, ich wünsche euch für eure Hochzeit alles, alles Liebe und Gute und bleibt gesund und werdet 100 Jahre alt und die Ehe, die muss einfach supi, halleluja, super geil, danke, danke, dass ihr geheiratet habt, ich weiß alles, ja, ich wünsche euch so viel Glück und Gottes Segen, Dankeschön, Amen, Halleluja!